Okay, all you Anchoragites, as I sit here in my blue room, which I had painted blue because of this wonderful book and those blue skies of Alaska, which sometimes come here, but only when it's not humid. And I am going to do this in honor of my friend Chris Floyd, who did these awesome illustrations, in honor of friendship, how we have to help each other out. And Betty Hedstrand did the text, but I'm going to commit a crime and try to tell it in German for Sophie Laughlin and for my own brain, because to not be a bird brain, which isn't true because magpies are very smart, you have to practice and exercise your brain. So I'll be looking at the English words and trying to tell it in German. I will make lots of mistakes, but that's okay as long as I catch the gist of the story. Clever little bird, kluger kleiner Vogel. Kluger kleiner Vogel. Von Betty Hedstrand und die Bilder sind bei Chris Floyd. Da ist der kluger Vogel. Ein Cousin von den Robben und Blue Jays hier in Wisconsin. Meck, meck, meck. Maggie, der Vogel, sagt. Ich heiße Maggie. Ich werde deine Flöhen auffressen. Wie heißt du? Der Elch sagt. Stirrende Mucken. Und wer bist du? Augie. Willst du auch ein paar Seerosenblätter haben? Ich habe die Schnauze voll von diesen Seerosenblättern. Jack, jack, jack. Was isst du gern? Sagt Maggie. Leckere, saftige Blaubeeren, Himbeeren. Ja, aber du bist klein, du kannst überall fliegen, Essen zu finden. Ich bin klein und ich fliege schnell, aber ich muss aufpassen für Robben und Eulen. Sie haben mich nicht gern und stören mich. Ja, ich muss aufpassen, dass keine Wölfe und Bären nach mir jagen. Aber die meisten Tiere rennen von mir weg, weil ich so komisch aussehe. Ich habe dünne Beine. Ich habe Beulen und einen großen Kopf. Ich sehe hässlich aus. Du sollst dich nicht so oft in das Wasser anschauen, deine Widerspiegelung. Tu das nicht. Und was machst du? Ich fresse die extra Insekten auf, die ich finde. Kluger kleiner Vogel, kannst du mir helfen, meinen Bruder zu finden? Ha? Und meine Familie verlassen? Ich denke, das ist keine gute Idee. Nur für eine Weile. Ich brauche einen Freundin, der auf mich hochschaut. Komm! Es wird schwierig. Aber sie sagt, okay, ich werde auf diesem Ast warten. Und dann komme ich zurück und werde dir helfen. Sie kommt zurück und da sieht sie einen schrecklichen Problem. Augie schreit, Hilfe, Hilfe, ich habe die Fischenleine nicht gesehen und es hat sich um meinen Beinen gewickelt und jetzt bin ich festgefahren. Maggie sagt, oh, kein Problem, ich kann dir helfen. Ich rufe meine Freundin und wir werden die Leine auseinanderbringen. Kein Problem. Dankeschön, Dankeschön. Dankeschön, sagt Maggie, der Vogel. Dankeschön, sagt Augie.
Die beiden gehen weiter. Sie kommen an die Menschen in der Stadt. Die Autos hupen, die Lichter blinken. Und Maggie sagt, stopp nicht. Ich weiß, wo ein Platz ist, der sicher ist. Folge mir, folge mir. Und sie bringt den Elch weg von dem Verkehr und der Kreuzung. Weiter ein bisschen weg von Anchorage, bis sie endlich zu einem großen Park kommen, wo sie die Nacht verbringen. Am nächsten Morgen, Maggie fragt, soll ich nach vorne fliegen und schauen? Ja, aber vorsichtig. Maggie fliegt voraus. Sie sieht 2 Grizzlybären und schaut sie an. Eine Weile lang, bis sie einen ihrer Feinde sieht. Einen Rabe. Tschur, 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 sagt Maggie und sucht nach einem Versteckplatz. Maggie fliegt hinein und heraus aus den Ästen in den Bäumen, um den Raben zu tricksen. Aber Raben sind super klug. Sie sind super klug. Genau wie Maggie das Magpie. Er kommt näher. Sie fliegt so schnell wie sie kann. Und dann plötzlich Augie erscheint. Gerade als der böse, zornige Raben nach runter fliegt, Maggie landet auf sein Geweih. Das war beinahe eine Katastrophe. Wie hast du gewusst, dass ich Hilfe brauche? Ich kannte deinen Ruf hören. Es hörte sich an, als ob du in Gefahr wärst. Ich weiß jetzt, du bist kein Birdbrain. Du bist klug. Sehr frustriert, als sein Geweih überall gegen den Baumstämmen stößt, sagt Augie, gehen wir bei dem Wasser, bei dem Bach. Das ist gerade, wo die Bären sind. Das ist keine gute Idee. Augie sagt, oh, das war die falsche Stimme. Das ist keine gute Idee. Die Bären suchen nach Fisch dort, nach Lachs, Salmon. Sie haben Besucher nicht gern und werden nach uns rennen, wenn sie sich konzentrieren wollen auf den Fischen. Was sollen wir dann tun? Maggie überlegt sich. Ich habe eine Idee. Ich werde ein Geräusch machen von Planschen. Die neugierigen Bären werden denken, das sind Fische, die hochspringen. Und sie werden nicht nach dir schauen. Kluger kleiner Vogel, sagt Augie. Sie gehen dem Bach, dem Wasser entlang und finden gerade das, was Maggie will. Blaubeeren, die beiden stopfen sich voll, sogar Maggie und Augie. Du wolltest deinen Bruder hier suchen. Deinen Bruder, weil du dich einsam fühlst. Wie werden wir wissen, es ist dein Bruder und nicht einer von den anderen Millionen von Elchen, die hier in der Gegend rumwandern? Er ist viel dunkler als ich. Er ist so dunkel wie die dunkle Schokolade, die so viele Menschen lieben. Okay, ich fliege nach voraus und ich werde suchen nach einem dunkelbraunen, schokoladenfarbigen Elch. Und sie findet einen. Sie spricht ihn an. Bist du hier lange Zeit gewesen? Ja, ein paar Sommer. Warum? Ich heiße Maggie. Ich bin mit meinem Elchfreund gekommen, um seinen Bruder zu finden. Hast du einen Bruder?
Ja, ich heiße Baba und ich will meinen Platz hier nicht teilen. Es kann laut sein. Keine Sorgen, wir besuchen nur. Das ist alles, was wir tun. Maggie fliegt zurück zu Augie. Wie wirst du wissen, es ist dein Bruder? Bei seinem Geruch. Ich kann an ihn riechen und ich werde wissen, das ist mein Bruder. Das können Elche machen. Sie riechen einander und wissen. Baba, der Bruder, ruft, Augie ruft zurück, Baba, ich habe dich vermisst. Augie, und sie kommen zusammen und riechen aneinander. Erinnerst du, als wir zusammen im See geschwommen sind? Ja, ich vermisse das. Wir haben so viel gemacht. Du hast aber nicht viele Insekten in deinem Fell. Wie schaffst du das? Ich habe überall diese störenden Mücken. Ich kann ihnen nicht loswerden. Ich kann sie nicht loswerden. Meine Freundin frisst sie alle auf. Sie ist ein kluger kleiner Vogel, der mir geholfen hat, dich zu finden. Oh, diese störende Mücken. Schmerzloses Insektenentfernung, sagt Maggie. Oh, hilf mir. Bitte, ich brauche das. Aber ich brauche es auch, dass du mir zeigst den Weg zurück in Kincaid Park. Das ist hier nicht Kincaid Park. Maggie landet an Babas Geweih. Kommst du, Augie? Nein, ich bleibe hier und werde mehr Blaubeeren genießen. Bring ihn nach Hause, kluger kleiner Vogel. Bring ihn nach Kincaid Park. Ich werde später nachholen. Ich fühle mich jetzt nicht mehr so einsam. Jetzt weiß ich, was wahre Freundschaft ist. Es ist nicht, wie wir aussehen. Es ist, einander zu helfen. Und Maggie antwortete, jawohl, jetzt wissen die zwei Freunde, ich bin kein Birdbrain. Ich bin ein kluger Vogel. Das Ende mit Anchorage und Augie und Maggie und die Blaubeeren und die Berge in Alaska. Und ich habe sehr viele Fehler gemacht. Vielleicht werde ich das noch einmal machen. Besser, ohne Fehler und besser erzählt. Aber jetzt ist es erstickend heiß in diesem Zimmer mit den Fenstern Richtung Süden gerichtet. Und ich muss zu dem Strand gehen, um Steine zu suchen und ins eiskalte Michigan-Wasser zu springen. Ich kann das hier nicht aushalten. Bis zum nächsten Mal. Vielleicht versuche ich das noch einmal zu tun. Mit Verbesserungen. Tschüss.